Handarbeit in der Schule ist das Schlimmste gsi. Ich erkläre euch jetzt auch, wieso. Ich kann mir sagen, was ihr wollt, aber es hat immer eine Person gehabt, die die Nadel durch den Finger durchgesteckt hat. Immer, egal. Ich verstehe bis heute nicht zwar, wieso das nicht wehtut, aber egal. Ich glaube, es ist wie so tote Haut oder so, oder? Dann hat es die Nähmaschine gegeben. Oh mein Gott. Der Stress hat schon angefangen bei der Nähmaschine Auffüllen mit dem Garn oder mit dem Faden. Oh, schon dort mein Herz ist am Sterben gewesen. Wirklich, ich bin dort so. Und bei mir ist es so gewesen, mein bester Kollege hat genäht wie ein Spast, wirklich. Die Lehrerin immer: „Hand weg, Hand weg von der Nähmaschine, Hand weg.“ Ja, und dann irgendwann ist es passiert, oder? Schön mit der Nadel durch die Hand durchgenäht. Ja, super. Ey, oder allgemein die scheiß Fäden durch die Nadel durchbringen, durch das kleine Loch. Das ist unmöglich, Mann. Wie schaffen die das? Ich bin dort gewesen, die ganze Zeit. Die Lehrerin so, tun das ein bisschen befürchten. Ich dort eine halbe Stunde von 3 Stunden Handarbeit. Ich mit dem Faden. Und jetzt kommt das Beste, dann hast du es mal nach einer halben Stunde geschafft und du hast falsch genäht. Die Handarbeitslehrerin kontrolliert und sie so: Nein, das musst du aufschneiden, das sieht man sonst.“ Bei uns.